Es begann, als ihr Besitzer, Elena, sie ohne große Zeremonie aus dem Haus warf. Neyas Halsband wurde gelöst, die Vordertüren wurden vor ihr geöffnet, und sie befand sich draußen auf der kalten, unbekannten Auffahrt. Verwirrung erfüllte ihre Augen, als sie versuchte, die Situation zu begreifen. Sie hatte nie etwas gekaut oder kaputt gemacht. Warum wurde sie jetzt verstoßen? Neya jammerte und legte sich auf die Fußmatte eines Nachbarn, traurig auf die geschlossene Tür starrend, die ihr jahrelang den Weg in die Welt geebnet hatte. Sie hatte den größten Teil ihres Lebens in dieser Wohnung verbracht, wohin ihr Besitzer sie als Welpe gebracht hatte. Stunden vergingen, und Neyas Herz sank noch tiefer, als die Vermieterin aus dem Gebäude kam, Gepäck tragend. Der Hund hoffte auf ihren Pfoten auf, um etwas Anerkennung zu bekommen, aber die Frau ging einfach an ihr vorbei, als existiere sie nicht. Ein wenig später trat ein gutherziger junger Mann namens Danja aus einer benachbarten Tür und stieß Neya versehentlich an, als er vorbeiging. Erschrocken jaulte der Hund auf und lief ein paar Schritte weg. Danja rief schnell: »Hey, Neya, hab keine Angst. Bist du verloren?« Er streckte seine Hand aus, um sie sanft zu streicheln. »Lass uns deine Wohnung anrufen und deine Vermieterin glücklich machen.« Danja wählte die Nummer, aber niemand antwortete. Die Vermieterin war ohne weitere Gedanken weitergezogen. Frustriert und besorgt um den Hund, rief Danja eine andere Wohnung auf ihrer Etage an. Eine alte Dame namens Sinaida öffnete die Tür und hörte sich Danjas Fragen zu Elena Nikolaevna an. »Sie ist zu ihrer Schwester in der benachbarten Stadt gegangen«, erklärte Sinaida. Sagte, sie verkauft die Wohnung und hat bereits einen Käufer gefunden. Was den Hund betrifft, ich nehme an, sie wollte sich nicht damit beschäftigen. Danja seufzte und sah Neya an. Ich verstehe. Niemand braucht dich, Neya. Aber Danja konnte es nicht ertragen, sie in dieser Situation alleine zu lassen. Er beschloss, die Wohnung zu mieten, obwohl die Vermieterin ihm verboten hatte, Tiere zu haben. Entschlossen, Neya zu helfen, rief er mehrere Tierheime an, aber alle waren voll und konnten sie nicht aufnehmen. Frustriert, aber entschlossen, wählte Danja die Nummer der Vermieterin und erklärte, dass er dringend ausziehen müsse. Die Vermieterin fragte nach dem Grund, und Danja erzählte ihr die Geschichte von Neya und wie er beschlossen hatte, den Hund zu behalten. Es folgte eine lange Stille am anderen Ende der Leitung, und dann kam die Stimme der Vermieterin durch, streng, aber etwas weicher. In Ordnung, Danja, du kannst bleiben. Aber wenn etwas mit der Wohnung passiert, sind die Reparaturen komplett auf deine Kosten. Liebe Freunde, wenn euch das Video gefallen hat, setzt ein Like und abonniert den Kanal.